Es ist mir eins wichtig, schauen Sie, das ist eine Packung von Damenstrumpfhosen, ja. Wenn ich die ausziehe, ja, na, ich zieh's net an, ich zieh's nur aus. So schaut das einmal aus. Ich find eigentlich, eine Damenstrumpfhose, wenn du das genauso anschaust, ja, so anschaust, ja, schaut sehr lächerlich aus. Schaut eigentlich aus wie so eine Kasperlfigur, ne, in so einem billigen Puppentheater, so eigentlich so, wo man nicht weiß, wo ist der Kopf, wo ist das Ende, okay, das sind die Haxen. Und jetzt versuche ich aber, da ich ja Hobbyzauberer bin, Hobbyzauberer, daheim Hobbyzauberer, ne? Und versuche ich das natürlich jetzt da mit viel, viel Tricks und natürlich auch mit Handgewandtheit und Fingerflinkheit wieder hineinzubekommen in diese enge, schmale Schachtel. Sie sehen diese Schachtel hier, hier ist diese Damenstrumpfhose. Sie sehen sie auf und abgleiten, auf und ab flattern und schweben. Sie will da gar nicht hinein, diese Strumpfhose. Sie will nicht mehr in das Gehäuse zurück, in dieses Pappgehäuse, wie die Deutschen sagen, in die kleine Arschlochschachtel. So, aber trotzdem versuche ich es, da geht schon rein. Und jetzt sage ich, eins, zwei, drei, sind Sie dabei? Okay, passt. Eins, zwei, drei. Ruck, Arsch, geht nicht rein, aber fast. Und jetzt drück ich den, drück ich rein, ist sie wieder drin. Das war so laut wie ein Opernsänger. So, das ist wieder drinnen. So, das gebe ich wieder zurück, wo es hingehört. Ne? Das war's für heute, meine lieben Leute.